Mein Name ist Harald. In diesem Video geht es um mein Heimatdorf. Schauen Sie sich den Film an und wenn er Ihnen gefällt, geben Sie mir einen Daumen hoch und abonnieren Sie meinen Kanal. Das Schönste hier bei uns ist die Natur, zu allen Jahreszeiten. Im Frühling braucht man nicht weit gehen und schon ist man im Wald oder auf der Flur, abseits vom Verkehrslärm. Wenn die Natur erwacht, wird es bunt. Blumen erblühen in schönsten Farben. Die Knospen und die Blüten sprießen nur so heraus und wollen ans Tageslicht. Vögel lassen sich wieder sehen. Sie brüten an geschützten Stellen und wenn man weiß wo, ist es möglich, frisch geschlüpfte Vögel in ihrem Nest heranwachsen zu sehen. Wald gibt es genug. Hier lässt sich nicht nur viel frische Luft schnappen. Auf gekennzeichneten Wegen sind ausgedehnte Spaziergänge oder Wanderungen möglich. Nebenbei beschert uns der Wald auch ab und zu eine leckere Mahlzeit. Sommer in Puschendorf. Wenn es richtig heiß ist, findet man Erfrischung an den vielen Weihern in der Umgebung. Ab und zu gibt es auch Naturphänomene zu beobachten. Der Anblick der Windräder stört mittlerweile nicht mehr. Sie haben sich in die Landschaft eingefügt und stehen auch ziemlich weit außerhalb der Ortschaft. Weite Wiesen und Felder sind für Radtouren rund um den Ort geradezu ideal. Es geht entlang auf Radwegen oder wenig befahrenen Nebenstraßen. Am späten Abend verändert sich die Landschaft durch Sonnenuntergänge, die den Himmel rot verfärben. Ein Naturdenkmal mitten in Puschendorf, direkt neben der Hauptstraße. Die tausendjährige Eiche mit einem Stammumfang von 9,42 Meter. Zu allen Jahreszeiten schön. Sie findet man auch im Puschendorfer Wappen wieder. Der Herbst ist auch bei uns besonders farbenprächtig.
und auf den Wanderwegen lässt sich eine besonders schöne Jahreszeit entdecken. Die Blätter sind bunt gefärbt und die Sonne lässt sie erstrahlen. Bis in den Spätherbst blühen auch die Rosen im heimischen Garten. Der Winter ist mild, aber nicht minder schön als die anderen Jahreszeiten. Selten schneit es noch in den letzten Jahren. Wenn aber einmal Schnee fällt, verzaubert er den Wald und die Gegend in eine faszinierende Winterlandschaft.